Deine Worte sind nur seine Herolde. Wenn es anhebt, verstummt das Brausen deiner Dome. Deine starken Orgeln alle verhalten ihren Atem. Deine Psalmen fallen vor ihm nieder und deine Chöre brechen lautlos zusammen. Es ist, als beugten sich Meereswogen und die großen Stürme falteten ihre Flügel. Die große Unrast der Menschen verhaucht wie ein Kind. Schön ist ihr Ende und selig ist es. Sie geht dahin mit Weihrauch und Lichtern in den Händen. Ihr Sterbelaut ist ein Lobpreis. Du legst ihn auf deine letzten Gebete, ehe der Herr kommt. Die sind schneeweiß, als blende es deine Stimme. Niemand kann sie mehr vernehmen. Denn dich überlichtet schon, dem du erdunkelst. Siehe, er sank hernieder, dem du versinkst. Deine Tugenden sind vom Altar gekommen wie verstoßene Königstöchter. Die edlen Spinnerinnen deiner Herrlichkeit haben ihre Spindeln verloren. Nur deine Demut atmet noch auf den Stufen. Du hast ihre Schwestern erbleichen lassen, damit sie aufblühe. Du hast deiner Fürstinnen Ruhm verschüttet, damit sie zu Ehren käme. Denn sie sind alle nur Töchter der Gnade. Aber deine Demut ist eine Tochter der Allmacht. Sie ist Gottes Verwandte. Sie ist seine Ebenbürtige im tiefen Staub. Sie ist die Gewalt seiner Schöpfung. Es gibt kein Widerstehen vor ihr in den Himmeln. Sie dringt durch die Pforten der Cherubime und die ehernen Engel senken vor ihr das Schwert. Sie dringt bis zum Angesicht des Herrn. Da kniet sie in alle Ewigkeit nieder.